Willkommen zur Etappe 14. Es wird die vorletzte Etappe werden. Am späten Abend zwischen 18 und 21 Uhr fahren wir jetzt am 4. Tag mit einer ordentlichen Vorbelastung, allerdings doch recht zügig bis nach Dreux. Also Montagne-au-Perche nach Dreux, 75 Kilometer lang. Es geht meist bergab. Insgesamt sind es 600 Höhenmeter. Bye bye. Haben also den 4. Tag, Mittwoch, 23. August, kurz vor 6 Uhr, hatten jetzt 45 Minuten Pause für Stempeln und ich konnte richtig schön was essen. Und 35 Minuten für Reparatur, eine Pause. Insgesamt also 90 Minuten Pause. Was das zu bedeuten hat, weiß ich auch nicht. So ein Aufwand, hierher zu kommen. Und dann bricht einem das Ding, diese Feder, genau hier, wo direkt ein Repair-Shop ist. Und also Start zur Etappe 14, hier von Montagne-au-Perche. ja, und dann zaubert er noch irgendwo so ein Teil her. Und ich kann nach Hause fahren. Also ins Ziel fahren. Das vernünftig finishen. Und ich konnte essen. Diesen Berg verdrückt. Thanks. Haben also Viertel vor 6 Uhr. Ja, mal gucken, wo geht's denn hier lang? Da. Hatte hier 1,5 Stunden Pause in Montagne-au-Perche für Essen und Reparatur. Gegessen hatte ich ein großes Tellergericht und unterwegs auf der Strecke ein paar Snacks. Na, die stehen ja alle so rum, warten die auf den Trupp. Wäre natürlich klasse, wenn sich hier gleich ein Trupp zusammenstellt. Und so ging es für mich erstmal langsam aus der Stadt raus. Ich hatte wieder gehofft, dass ich eine Truppe finde oder ein paar Leute, mit denen ich dann in der Gruppe fahren kann. Und es wird sich einstellen. Ich werde erst mit ein paar wenigen zusammenfahren und die Gruppe wird wachsen und wachsen. Und es wird ein wilder Haufen werden. Wir fahren doch, bezogen auf die Kilometer, die wir in den Beinen haben, doch sehr schnell. Für mich gerade so die Grenze. Geht erstmal ein bisschen mehr bergab und fahre hier mit 1, 2 Leuten zusammen. Sind also in der Normandie mit den sanften Hügeln. Es ist nicht mehr so steil und hoch wie in der Bretagne. Ja, anfangs haben wir ein paar Anstiege und Abstiege, aber alles recht sanft. Das sieht ja auf diesem Höhenprofil stärker aus, wie es ist. Und ab der Mitte geht es dann fast nur noch bergab. Na, und anfangs finde ich halt wirklich nur 2 Leute, sodass wir recht locker uns abwechseln. Mal zusammen oder mal ein bisschen auseinanderfahren. Nächste kleine Abfahrt. Nach Longny-au-Perche.
letzten 100 Kilometer laufen jetzt. Es war leer geworden auf der Straße. Ist noch nicht viel los. Und es fängt ein bisschen an zu nieseln, aber es ist immer noch sehr heiß, von daher ist das fast willkommen. Ja. Haben jetzt mittlerweile 6:30, 50 Minuten für 18 Kilometer und haben 71 Stunden für 1117 Kilometer nun. So eins der letzten Anstiege für die Etappe jetzt. Und mit dem Wissen, dass ich hinten eine Sperrklinkenfeder drin habe, die da so ein bisschen gebogen und abgeknabbert so als Provisorium reingebaut wurde. Der mir das repariert hat, sagte dann noch, ja, musste den Buddy am besten bald komplett austauschen. Aber dass das vielleicht nochmal passiert und mir dann unterwegs bricht, das war dann auch irgendwann schnell vergessen. Und irgendwann überholten dann so ein paar, hier so 3 Italiener, war noch ein Malaie dabei. Und so wurden wir dann größer und größer und werden dann auch als Gruppe komplett hier durchfahren. Unterwegs einmal einen Break machen bei so einem Rastpunkt und dann zum Schluss zusammen in Dreux reinfahren, in das Etappenziel. Keine Ahnung, irgendwie wird rumgebrüllt, aber Italienisch kenne ich nicht. Ah, mein Handy nicht, ist noch da. Also ich will es aber nicht gemacht. Tasche ist noch da. Na, irgendeiner hat da laut gerufen, dann drehten sich alle um, keiner wusste, was gemeint war. Die Gruppe bestand jetzt hauptsächlich aus Italienern. Die hatten uns überholt, wir haben uns damit rangehangen. Und die Gruppe wird immer ein bisschen weiter wachsen. Die meisten werden jetzt auch bis zum Ziel in der Gruppe bleiben. Und die Italiener haben wirklich Druck gemacht, also haben sich gut abgewechselt, die Leute in der Gruppe hier. Und waren für die Kilometer und die Vorbelastung, die wir schon in uns hatten, doch flott unterwegs. Auch wenn es hier nicht so danach ausschaut. Und auf der Etappe war das jetzt so die einzige größere Ortschaft, die dann auch ein Bistro oder eine Bar hatte, wo man einkehren konnte. Und so sammeln wir die nächsten ein, fahren vorbei. Meistens entschließen sich dann ein paar davon mit dran zu bleiben. Aber ein paar fallen auch wieder ab nachher. Eine lange Schlange. So richtig kompakt fahren wir nicht. Vielmehr sind es jetzt mittlerweile 2 Gruppen geworden.
Und das waren jetzt die 3 Italiener, die so hauptsächlich für den Druck verantwortlich waren. Plus hier der Patrick aus Malaysia. Wir waren so der feste Kern nachher. Ein paar kamen mit dazu, waren dann irgendwann auch wieder weg. Und es gab dann immer wieder Momente, wo die richtig Gas geben, wo die richtig antreten. Und einmal schaffe ich es auch nicht, dran zu bleiben. Da kam dann eine Ortschaft, wo ich es dann wieder hinbekomme, sie einzuholen, weil sie langsamer waren. Haben jetzt 19:15 Uhr, 90 Minuten für 33 Kilometer und haben knapp 72 Stunden hinter uns. Es geht durch die nächste kleine Ortschaft. Wir sind nun in Senonches. Da war dann wieder ein kleiner Verpflegungspunkt durch Anwohner. Mann, haben die Jungs eben ein Speed gemacht. Und Da hatten wir kurz Rast gemacht, haben uns einen Tick gestärkt, Wasser wieder aufgefüllt. das Wasser. Und dann ging es auch schnell wieder auf die Räder. Und weiter mit einer tiefen Sonne im Rücken zu später Abendstunde. Schön warm war es. Im guten Tempo geht's nun immer weiter bergab Richtung letzten Zwischenstopp in Dreux. Und dann ging es für alle auf die Auflieger runter. Bisschen kleiner, bisschen windschnittiger gemacht. Und dann ging es in einer Reihe mit gutem, flotten Tempo Richtung Dreux.
Überholt hat uns keiner. War halt so, dass wir eigentlich alle überholt haben. Wobei sich immer so ein paar anschließen. Und wieder eine kleine Ortschaft. Wieder ein Wechsel, wer nach vorne geht. Sind jetzt in Les Mesnil-Thomas. Halb 8 mittlerweile. Oh Mann. Halbzeit also. Halbe Strecke. Um 21 Uhr, wenn wir ja ankommen. Haben nun kurz vor 8. Weiter geht's leicht bergab. Windschnittig auf dem Auflieger in einer Reihe. Wieder ein paar, die sich da hingesetzt haben, den Leuten applaudieren und vielleicht ein bisschen Wasser anboten. Und jetzt geben sie Gas, die Jungs. Einer fuhr nach vorn, der ein bisschen mehr Speed macht. Und dann heizen die los. Da bin ich echt nicht mehr hinterhergekommen. Bei der Distanz hat man dann keinen Windschatten mehr. Ja, da hatte ich einmal kurz geflucht. Und lass den einen, der hinter mir war, ihn hier dann vorfahren, in der Hoffnung, dass er ausgeruht genug ist, um sie wieder einzuholen. Und das hat geklappt. Ansonsten hätten wir sie nie wieder gesehen. Ja, nächste Ortschaft, Tempo wird wieder ein bisschen reduziert. Und so bekam ich wieder den Anschluss. Und das Ortsschild. 27 Kilometer bis Dreux.
Wieder ein paar Anwohner, die die Leute versorgt haben. Uhr, also eine Stunde fahren wir noch. Und wieder eine Familie, die sich an den Rand des Weges gestellt hat, um den Randonneuren, die vorbeiziehen, zu applaudieren. Da war einer vorgefahren, um mal noch ein schönes Foto zu machen von der Gruppe. Die Strecke ist nun wirklich schön flach, kaum mehr Anstiege, immer nur sanft nach unten ein bisschen. Das ist auch immer wieder passiert, Autofahrer, die vorbeifahren oder Autos, die am Wegesrand stehen, dass die dann hupen,
aus dem Fenster winken und die Randonneure anfeuern. Nun sind wir in Dreux, am Ziel der Etappe, haben 8:30. Und die Auffahrt zum Etappenziel. Der letzte Stempel und dann einen kurzen Weg nach Rambouillet. Es sind nur noch irgendwas mit 40 Kilometer. Also, Kontrolle Nummer 14 in Dreux geht wieder über die Messmatten. Also, 20:15 Uhr, 3 Stunden 10 für 75 Kilometer, insgesamt 73,5 Stunden für 1176 Kilometer. Der vorletzte Stempel. Thank you. Bye. Ja, lange Pause habe ich ja auch nicht gemacht. Hab einmal hier reingeguckt, wo man sich Essen kaufen kann. Hab aber nichts gegessen, bin dann wieder raus, hab ein bisschen Momente von draußen aufgenommen. Aber das Licht war schon ziemlich schummerig, sodass die Kamera dann nicht mehr so tolle Aufnahmen macht. Und das hat immer so wunderbar geklötert, wenn da Leute hier vom Checkpoint über diese Brücke mit so Holzbohlen fuhr. Das hat dann ordentlich gerappelt. Ja, und da waren sie wieder, die Kanadier. Mit ihrem Titan-Tandem. Die Italiener wollten wohl ein bisschen länger bleiben. Die habe ich also nicht so schnell wieder gesehen. Und Nigel steigt so über den Lenker. Letzter Abschnitt. 44 Kilometer. Ja, und ich habe das Tandem wieder gefunden. Die so schön ziehen. Mal gucken, ob ich mitkomme, weil ich bin doch schon ein bisschen müde. Hab hier 25 Minuten Pause gemacht. Gegessen habe ich nichts. Und wieder überall mit Hilfsposten, dass man sofort weiß, wo es weitergeht. Das immer angewiesen bekommt. Denen da wirklich 2000 Helfer auf der gesamten Strecke, um den ganzen Randonneuren zu helfen.
Und weiter geht's für mich jetzt in die Dunkelheit auf die letzte kurze Etappe bis nach Rambouillet. Ich werde dann wieder hinter dem Tandem bleiben, den beiden Kanadiern. Wir werden zusammen wunderbar ins Ziel reinfahren. Wird ein wunderbar schöner Moment werden. Da gucke ich mir dann noch in der Nacht etwas die Ziellinie an und ja, bin dann froh, dass ich dann ins Auto kann. Und wie es weitergeht, seht ihr dann in der nächsten Folge. Und zum Schluss noch ein paar Fotos der Etappe. Schönen Dank fürs Zuschauen. Tschüss.